Kommen Sie! Pssst, herrscht's nicht! Wochenlang auf der Reise mit der! Eins, zwei, drei, vier... Geht das ein bissl leiser? Das ist schon ein Fette, ha? Huberbauer! Stich! Was los, singst du das Gericht? Ich höre Schritte! Das sind die beiden! Na dann, lassen wir sie leiden! Dein Hatschwert! Zinst ihm gut und Geld! Die Uhr gehört mir! Und sie hat erstes gesehen! Und ich hol sie eben vom Arm oberzogen! Du hast ja keine Ahnung, wie gesagt es ist, wenn alle schon die Leichen starrot! Du bist doch meine Person! Da war ich mir nie zu sicher! Du bist doch meine Person! Mein Vertraute! Na hoch auf die Seich! Wir haben's geschafft! Auf die letzte Leich! Wie du heute ist Speise aufgräbeltasch! Mit so viel Kraft! Und Eleganz! Das ist ja die Königin! Ahaha! Ahaha! Ah! Ah! Oh Digga! Wir Totengräberleiten sind die Königin! Ah! Herr Steifel, Dominik, wie kämpft denn jetzt da einer? Ich hoffe, dass sie alle hin. Mach sie dort. Ja, genau, gib mir die Schaufel. Schnell, die Schaufel. Wie wer fängt Zünder? Voll ist das Maß eurer Zünder. Jetzt, gerade wegs auf dem Schädel. Wie ist das Maria und Josef? Der dort. Sterben müsst ihr noch heut. Mein Gottesblut. Herz und Sand, seines Streits. Sie können gar nichts sehen in unserem Leben. Alles. Alles, was da sechs Nix haben. Moment einmal. Liebe Nenke, alles geht. Für nix auf der Welt. Und euer Geld. Geld? Geld, Geld. Was redet sie da vom Geld? Wir haben leider jetzt Zauder, alte Schuhe. Und dort, in der Truhe. Ja, alte Hosen, alte Lumpen. Ja, Krümpel und Graffel. Voller Nix und Schimmel. Keine wertvolle Gogen. Die Trohe wollen wir haben. Ah, Dolpatsch! Dann hat ihn im Wald verloren. Ja, was ist denn das? Sie hat am meisten gestohlen und kaum, ja. Sie ist eine Diebe. Vom Scheikel bis zur Sohle. Aus dem Maul hat sie nicht drüben wie Goldzellen gerissen. Und sie die Uhren und Armbanteln für die Handlenker oben geschniehen. Steh auf, weil sie die Kinder gestohlen. Nun, bevor sie geboren waren. Puh. Da. Na, lass mich mal leben. Lass mich zuerst. Mein ist der Spruch. Gleiche Kappe und gleiches Duch. Kann ich nichts von unterscheiden. Faut darum mit beiden. Jetzt weiß ich, wie du bist. Du sollst nicht klingen. Ich weh mich. Mit Händen und Füßen. Oh, schau her. Du, Desi, steig dort. Weit war der Weg über Häupligen Steg. Die letzten Versorgung, die letzten Minuten gebaut. Schau, das Dorf jetzt in Frieden. Die Stabenglocke scheint noch ewig geschieden. Was durst du denn? Wiedergebot.